No, it's... What? So, auf jeden Fall muss da drin weitergehen. Irgendwie. Oder? Tja, alles zu. Wie machen wir das auf? Oder gibt's draußen irgendwas? Aber da war doch auch nichts mehr. Da draußen ist nichts mehr. Es muss schon da unten irgendwo sein. Oh, Scheißdreck, schnell weg. Da wird er doch noch drin stehen. Dann hol's ihn aber gleich. Oh. Machen wir kurz und schmerzlos mit dem Soul Cube. So, es geht abwärts. Aber in der Höhle sind wir immer noch nicht. Oh, das ist nicht gut. Mitten in der Lava. So. So, jetzt geht's endlich in die Höhlen. Wird eh mal Zeit. Jetzt haben wir Non-Stop-Action. Fast schlimmer als bei Stranglehold. Und da kommen bestimmt gleich wieder Spinnen. Schlimmer. Viel schlimmer. Wo haben wir das letzte Mal gespeichert? Ach so, da war der Autosave. Zum Glück. Entschuldigung. Das war knapp. Oh, schon wieder mit den Zugangskarten. So, wo geht's denn da hin? Wo Energie. Überall sind sie. Oh, Scheißdreck. Geh weg. Oh, das war jetzt knapp. Wir brauchen ein Medikit. Oder Opfer für einen Soul Cube. Oh, wo ist denn das da? Passiert nix bei dene Dinger. Oh, nicht schon wieder. Destroy him. So, den hammer weggefetzt. Was is dann des do? Oh, lad noch. Des war knapp. Aber gscheit. Oh, sin se noch immer noch do. So, geht's jetzt endlich mal eine in den Tempel. Noch nicht. Oh, Plasmagun is lar. Und des heißt deutlich noch Bossfight. Ein Haufen Munition. Wir nehmen alles, was wir erwischen. So, gut. Alles durchlona. Dann schauen wir mal, was uns da erwartet. Setting new standards in both archaeological discovery and analysis, the UAC is proud to showcase the latest findings on four unique and fascinating artifacts. These tablets. Hä? Wer schreit? Oh, irgendwie hab ich gar koi Lust mehr auf den Gegner. Ich glaub, das wird a harte Nuss. Jetzt müssen mer ihn aber erst mal finden.